ist mein engster Vertrauter. Und trotzdem ist er nirgendwo zu besichtigen. Er ist allgegenwärtig. Er ist hier und dort, vorne wie hinten. Der Gott dich will, überall, oben wie unten. Es gibt Galaxien, diese bestehen aus Millionen von Sternen. Vielleicht gibt es überall auch verschiedene Menschen. Er ist allgegenwärtig. Hier verbreitete er Tausende von Religionen. Im Himmel jedoch will er nur eine einzige sehen. Er selbst ist weder Christ, Hindu, Jude noch Muslim. Trotzdem möchte er, dass wir in Frieden zusammenleben. Er ist allgegenwärtig. Hier verbreitete er Tausende von Religionen. Im Himmel jedoch will er nur eine einzige sehen. Er selbst ist weder Christ, Hindu, Jude noch Muslim. Trotzdem möchte er, dass wir in Frieden zusammenleben. Er ist